Awwer der en schöne Satz zum Vintage, sorry, jetzt würd ich schun widder Minecraft sagen. Es schaut einfach so stark nach Minecraft aus. Wie ma sieht, ich hab jetzt nur en zwoaten mache kenne un ich weiß jetzt, wie viel das ma brauchen. Ma braucht 47 oder 46 für en Topf. Na, Schmarrn. Ich hab aa nur Axtwerkzeug gemacht. Do braucht ma 100 Einheiten aus Metall dafür. Un das san fünfe. Oh Mann, Alter. Das san acht, 10, also braucht ma 80 Kupfer, um ein einziges Ding zu mache. Un was braucht ma da? Da steht's net, wie viel das ma braucht. Genau. Dann schaue ma jetzt mal rüber. Oh, ich würd gern ein paar Sachen da rein, oder? Das tun ma rein, das. Ah, genau, wege dem Ding müsse ma aa noch schauen. Pilze, das tun ma rein. Un wahrscheinlich haben ma en fetten Sturm draußen, oder was? Muss mal schauen, ob das so ein Scheißsturm is. Schaue ma rüber. Kohle is fertig, wie's ausschaut. Mache ma doch mal auf. Das do weiter außen. Interessant. Ich glaub, das muss ganz schön was an Kohle gekriegt haben. Was is das? Wo? Hä? Aha, der schaut so aus. Interessant. Das hab ich noch net mitgekriegt. Aber immer noch keine Ahnung, wo die den überhaupt her haben. Das schaut doch mal was anderes aus. Ja, was net. Mach's jetzt einfach mit der Hand. Dauert jetzt aa net so viel länger. So. Zum Beispiel mei Fackel, dann sieht's ein bissel besser. Also ma sieht, das dauert ganz schön lang. Un stell das mal in echt vor, das dauert aa genauso lang. Dauert sogar noch länger. Bis das alles durchgeschwelt is. Das is schon ein harter Job, aber ich möcht das gern mal selber mache. Das hab ich mir schon letztens schon mal gedacht. Ich würd das gern echt mal wirklich selber mache. Mal schauen, wie das funktioniert. So. 26 Kohle haben ma. Also die Frage is, wie macht ma das mit dem Metall? Wo findet ma das am besten? Also vor allem, mir brauchen ja so kleine Brocken, weil mir kennen ja nix groß farmen oder so, weil mir keine Spitzhacke mache kennen. Das is jetzt so eine Frage, was ich mir schon denk teilweise, wie kann ma das überhaupt mache? Dann mal, was kann ma alles aus Lehm mache? Das hab ich jetzt mal gar net mitgekriegt, wo ich das gemacht hab. Hab ich einfach geschaut, was kann ich aus Lehm so mache. Dann hab ich einfach bloß gesehen, dass ich da draus Ziegel mache kann, und hab ich geschaut, was ich aus Ziegel mache kann. Das war für mich die logischste Variante. Aber dass ich da draus Formen und so mache kann, das war ganz komisch, war das. Ich weiß aa net, warum das auf einmal. Was is das für ein Laut? Das is der Sturm, oder? Oder so laut is. Ich glaub schon. Ich glaub, dass der Sturm is. Jetzt hab ich die Musik ein bissel lauter gemacht. Müssen ma uns den Sturm net so geben. Den möcht ich eh net unbedingt hören. So. Also das nächste, was ma auf alle Fälle machen, is wieder Holzkohle. Weil das is einfach Zum Moment noch essentiell wichtig für uns. Da kenne mer mal richtig fett irgendwas mache. So. So. Teilweise kommt da eh ganz schön viel raus. Das is echt brutal. Wo mer die Kleine gemacht haben, da is, glaub ich, net so viel von der Masse her übrig geblieben, dass so viel wegbrennt. Aber da hat's eigentlich ziemlich viel gehalten. Ich darf jetzt sagen, dass mer das nächste Mal, jetzt schauen mer, dass mer das so voll kriegen wie möglich, das Ding da. Dass mer bis da, ich weiß halt net, ob mer's in der Mitte machen muss, oder kann ich das da vorn auch zünden? Das hab ich noch net so wirklich rausgefunden. Was machst denn du da? Uiuiuiui. Du kleiner Spack, du. Ich hab dir wenigstens Fleisch gekriegt dort. Jetzt hab ich nix mehr. Super. Komm her, du Scheißviech. Jetzt bleibst du da. Jetzt gar net kommen. Jetzt bleib da, du Scheißviech. Merkt man, wie viel Leben das das Scheißviech hat, oder? Ja, der brennt doch wirklich. Also das kann man mal öfter hernehmen, so. Jetzt muss ich ganz kurz mal ein Messer machen. Okay. So. Komischerweise kann ich da net aussuchen, was ich da mach. Aber die haben, glaub ich, auch nix, was man irgendwie ernten kann. Wenn ich mich richtig erinnere, ich hab schon mal einen irgendwie geschafft, dass ich Kill, aber die haben, glaub ich, nix, was man, na, eh klar. Drecksviecher halt, die nichts haben. So, jetzt schauen wir, dass wir wieder reinkommen. Jetzt ist der Tag wieder halber vorbei, bevor wir überhaupt so angefangen haben. So. Wo ist die Kohle? So. Essen haben wir auch schon wieder keins mehr. Das hat genau einen Tag jetzt gereicht, das Essen. Ich möcht mich jetzt gern mal mit Farming beschäftigen, was auch nicht. Anscheinend irgendwie, was auch nicht, wir müssen irgendwie mehr Essen kriegen. So, dann zwar fast zwei Stacks Kohle, aber was bringt mir das, wenn ich dann wieder stirb die ganze Zeit? So, jetzt hab ich so viel abgeerntet, dass ich nix mehr zum Essen hab. Jetzt ist da schon wieder einer mit 22 Tagen. Was möchtest du jetzt halt? 21. Warte. Das spielt man natürlich nie in den Karten so. Jetzt ist das vielleicht, ja? Dass mir das nix bringt, wenn es so erst reif hat in 3 Wochen. Ja, genau. 22 Tage. Geht's mir besser, mal schlecht. Und dauert's immer in echt. Zwei Lampen hat aa net funktioniert, wo immer das Ding. Ich möcht echt doch gar net. So viel zu klar, ja. Das kannst du vergessen. Das kannst du vergessen. Was möchtst denn von mir schon wieder? Ja, du hast nix mehr zum Essen, gell? Komisch. Was is da herum? Gibt's da irgendwie Erz oder so? Ich möcht doch nix von dir, du Scheißhaus. Kann net mal mehr Arbeit mache, weil mir das Essen ausgeht. Das is so nervig einfach. Wie viel Baam han die noch jetzt gebraucht? So viel hab ich doch gar net gepflanzt. Sechs Baam oder so. Sechs oder sieben Baam schaut das grad aus. Erstmal wieder da rundum gehen und schauen, ob da irgendwo was zu fressen is. Jetzt fangt mei Headset wieder an zum Krisseln. Keine Ahnung warum. Net Granit. Kann man wirklich schauen, ob man. Ich muss schauen wege Pilzen. Kann ich die so besser abbauen? Ah, okay, scheiße. Hätt ich das gewusst, hätt ich das vorher schon gemacht. Dann wachsen da nämlich auch wieder alle. Hey, wo hab ich das Messer überhaupt jetzt hergehabt? Okay. Wir haben jetzt natürlich ziemlich viel zerstört von dem, was wir geerntet haben. Was ich einfach abgebaut hab. Feldpilz is es, nein. Einfach mal mit, was wir finden. Da is noch schön ein gemeiner Steinpilz. Interessant. Vielleicht findet man noch ein paar mehr. Das is sicher net schlecht. Kann man vielleicht so ein Süppchen draus machen oder so. Nehmen wir mal mit. Genau, 24 Tag. Wahrscheinlich. So, am Arsch lecken kannst du mich. 24 Tag brauch ich das net. Ja, hab ich die mitgenommen und aufgebaut und bist schneller blüht. Nimm das mal bitte mit, danke. So. Mach das jetzt so. Also genauso abbauen. Das schaut ziemlich nach Feuerstein aus. Muss man jetzt gleich mal schauen, wenn wir das haben. 30. Feuerstein. Den müssen wir immer mitnehmen, weil der mega wichtig is einfach. Nicht, da fahr ich auch gar nix. Der war in 3 Tag, glaub ich, gewesen. Nemme mer jetzt alle mit. Nemme mer alle mit. Baue mer bei uns dann auf. Mir haben eh schon das Riesenproblem überhaupt jetzt. Das is jetzt aa schon egal, ob mer da lang rumscheißen oder net. Müsst mer vielleicht mal e größere Reise mache, dass mer irgendwie sage kenne, so, ja, da haben mer das, da haben mer das. Eimer, en Eimer möcht ich mache, unbedingt. Ich möcht jetzt anschaue, wie mer en Eimer macht. Dann kenne mer vielleicht Wasser her da und dann kenne mer aa mal was anpflanze. Das is aa wieder so scheiße, gell. Blaubeerbusch, aha. So, jetzt haben mer kurz Haar. Eimer. Ja, da braucht mer e Sägeblatt dafür. Flachsschnur. Braucht mer aa noch unbedingt. Locus. Ich weiß net, was das is. Keine Ahnung. Das is irgendein Nest für irgendwas. Leinensack. Du, du, du. Ba, ba, da, ba, ba, da, ba. Da haben mer noch Dinkelkorn drin und Reis. Reis, wart mal. Kann mer net Reis koche vielleicht? Reis. Nee, ich kann's bloß zermahle. Zermahle. Eine Handmühle für mechanisierte Mühlen. Handmühle. Ja, das. Versteh ich net. Mühle. Handmühle aus Granit. Ja, wo krieg ich das her? Ja, ich krieg das net. Hä? Dem alle benachbar... Oh mein Gott, Alter. Ja, das wird noch. Dann müsst mer mal wegen einer Suppe schauen. Pilz. Pilz. Nutze das Messer beim Ernten und Wurzeln. Aha, die Eier kann mer einfach so essen. Interessant. Den da oder was? Ha. Suppe. Pilz. Kann mer schon irgendwas anderes draus mache. Kochtopf. Brokkoli. Gekocht. Okay. Das bringt schon mal nix, so wie das mal Ding. Also den annern Pilz, den könne mer uff alle Fälle essen, ohne dass mer Bedenken haben. Ich hoff, dass das bei euch net so komisch laggt. Mal kurz Headset einstarten. Achtung, warten Sie kurz. Verstehe ich auch net. Was das gekriegt ist, alles, ich kann aber gar nix damit anfangen, wirklich. Da sind noch Schafherde. Ah ja, genau, da tut er ja einen schwarzen Johannisbeerstrauch rein. Schaut mal weiter. Das ist Headset, ich weiß nicht warum. Steck ich's mal an, vielleicht hilft das. Ab und zu hilft das ja. Verstehe das einfach net. Ab und zu spackt das so. Ich verstehe es einfach nicht. Ich verstehe es einfach nicht. Wahrscheinlich liegt's einfach an meinem Computer. Das ist ganz komisch, das macht dann so. Das ist so mega komisch. Der da einer. Die kann man einfach so essen, okay. Stone. Messer können wir lernen zu machen. Natürlich haben wir jetzt schon wieder Hunger. Stehst 2 Sekunden da und hast Hunger. Wieder Hanswurst. Das kann man ja auch sehen. Was war das jetzt? So Black Screen, aha. Hä? Hä? Ah, da ist weiter. Gieße geschmolzenes Metall. 100 Einheiten. Wenn wir nicht so schnell machen. Ah, okay, das kann man jetzt so hinstellen. Schon mal ganz gut. Was hat das für Temperatur? 1300, da kann man das, prinzipiell kann man das jetzt mal ausprobieren, mal schnell. Wir haben eine. Das eine. Das funktioniert nicht, aber okay. Jetzt hab ich nicht dabei. Wir haben 1480 Grad. Prinzipiell muss das ziemlich schnell rein, weil es 1300 Grad verbrennen, die Kohlen. Ich will einfach mal sehen, wie das ausschaut, wenn man da was einfüllt und so. Vielleicht ist das ein sehr kleiner Barren oder Lockerbarren. 800. 900. 1000. Jetzt muss jetzt gleich geschmolzen sein. So, jetzt schmelzt. So ziemlich schnell. Das ist ja cool. Also cool ist es auf alle Fälle. Bloß wir brauchen viel mehr Metall dafür. Sonst rentiert sich das überhaupt nicht. Ja, wieder raus. Das verscheißt nur Ding. Ja, mein Problem find ich jetzt halt irgendwie eher so, wie kriegen wir jetzt halt viel Kupfer her? Das ist das, was ich nicht so ganz. Da jetzt einfach mal in die Richtung so ein bissel gehe und schauen, ob wir da noch Essen finden. So richtig weit da jetzt gehe. Dass mer einfach so random Sachen finden. Haben mer aa schon oft genug geschafft. Ja, do sieht mer's aa, do wachsen tausende Sachen, do wachsen do. Aber halt nix, was mer essen kann. Das is das Hauptproblem. Findst tausende Sachen, aber nichts Sinnvolles. Servus Günther. Schön, dass du wieder da bist. Da is irgendwas. Rocken. Da haben mer schon mal was. Das wär nicht schlecht, wenn mer mal so ein bissel weitergeht. Dann können mer das sowieso bloß so essen. Die können mer nicht irgendwie verarbeiten. Die Mühle können mer nicht bauen. 6 von 7, da war noch was, ja. 6 von 7, 6 von 7. 21 Tage, ja, genau. Granitsand. Da jetzt mitnehmen, wenn ich nix Platz hätt mäßig. Halt. Mal da wissen, weil sonst haben mer wirklich keinen Platz mehr. Hä? Da is ein Händler. Jetzt möchtst du mich verarschen, oder? Möchtst du mich wirklich verarschen, Alter? Ich find nie einen Händler und jetzt auf einmal find ich einen. Die ganze Zeit hab ich gesucht. Ja, das is ein Händlerding. Habe die Ehre. Bis auf das, dass du nix hast, was man braucht. Zahnräder sind nicht so die Währung da, oder? Zahnräder sind die Währung. Oh, da schau, da können mer ein Pet kaufen. Dün, dün. Ah, ich hab den nicht so, Entschuldigung. Schau, irgendwas finden mer immer, wenn's bloß ein Händler is, dem wo man nix abkaufen kann. Besser aus wie nix. Mal ein bissel mit. So. Ich denk jetzt auch nicht, dass mer so einfach irgendwie Kupfer finden. Irgendwie in so einer Wüste, da wo nichts is. Das kann ich nehmen. Das einzigste Gute, was du mit dem Feuerstein gleich erkennst. Und damals das Haus markiert hab, find ich ja immer zurück. Und zwar nice. Das is ja schon mal mega gut. Weiß nicht, irgendwie. Teilweise denk ich mir, man hätt doch eine gescheite Verbindung. Und dann tu ich's neistarten und dann funktioniert's immer noch nicht. Dann tu ich einen Dongle aus. Geht's immer noch nicht. Manchmal is das schon ganz komisch. Ich weiß nicht, warum. Ja, das is mega, wenn wir grad Feuerstein finden. Inzwischen seh ich die Dinge, kenn ich die Texturen, oder? Da is immer so ein Broder dabei, immer so ein dunkler. Wenn das nicht is, is das keiner. Aber da kann man wieder was Gutes finden. Wenn wir den Topf finden. Oder da is keiner. Kann natürlich auch sein. Oder er is verdeckt. Aha. Lachsschnur. Lachsschnur. Wenn du draus was mache kannst, den Rest mal weg. Kohlsamen sind meiner Meinung nach wichtiger als wie so Scheiß. So. Das können wir eigentlich auch direkt droppen. Also das is wirklich e richtige Wüste, da findest du gar nix, Alter. Das is echt überhaupt nichts. Ich würd jetzt eigentlich straight die ganze Zeit in die Richtung gehen, aber da is ja nix. Willst denn da was finden? Was will man finden an Feuersteine? Ja. Doch, haben wir was gefunden, was Sinnvolles. Mal Kupfer gefunden. Das is mega gut, dass wir das jetzt gefunden haben. Easy. Dann schon mal 80 Einheiten. Das is schon mal mega gut. Ich hätt jetzt nicht gedacht, dass wir so random jetzt so viel finden. Feuerstein. Das kann nicht liegen. Sonne, aber haben wir schon noch Zeit. Bissel dämmer nur. Und dann schauen wir gleich mal weiter. Feuerstein. Feuerstein. Ui, jetzt haben wir mal wieder richtig gut Feuersteine gesammelt. 20 Feuersteine haben wir jetzt. Die Frage is halt, wie das Kupfer immer so droppt, so die kleinen Dinger. Das is halt die Frage. Wenn jetzt sagen so alle 20 Chunks oder so. Quarzsplitter. Ich weiß ja auch nicht, ob mir das jetzt so viel bringt, wenn ich jetzt Quarz mitnemm. Brauch ich eigentlich. Kupfer brauch ich eigentlich. Quarz, Quarz, Quarz. Ich weiß ja auch nicht, was ich aus Quarz machen kann. Kann man doch mal kurz reinschauen. Mal schon mal da hin. Ganz kurz hier in unsere Höhle reingeschaut. Ah ja, okay. Da würd ich gerne erst ein Schwert machen. Bevor ich da reingehe, ich bin ein bissel Schiss an so Punkten. Sandsteinsand, jetzt haben wir von einem anderen Sandbiom. Alter. Das schaut aber mega aus. Sandsteinkies, Sandsteinfels. Wow. Es ist einfach eine ganz andere Erfahrung als in Minecraft zum Spielen. Ja, Feuerstein. Ja, ist schon. Die Frage ist halt, ist Sandstein besser als wie das andere? Sandstein. Sandstein. Alter, ich muss erst den. Ja, okay, da kann ich nicht mehr Ding draus machen, also meine Ditze gar nicht mitzunehmen. Da kann man bloß Blöcke draus machen, das brauch ich nicht. Das brauch ich nicht, das brauch ich nicht. Nein, nein, nein. Ich brauche Kupfer, das, was ich in der Hand habe. Schau hin, da schwimmt da der Fisch im Wasser. Den macht ma hin. Den macht ma hin. Feuersteine. nix. Na, da widder. Oh, Scheiße. Da is widder Feuerstein. Ja, Kupfer is schon Mangelware grad. Also, ich dät sagen, ich geh jetzt mal kurz e bissel Kupfer farmen, weil das dauert irgendwie schon 2 Jahr gefühlt. Ach, da sin Hiener. Interessant. Hallo. Dass eigentlich jedes Viech vor em Angst hat. Nee, brauch ich kein Muschel. Ah, ey. Jeden Kack find ich auf einmal. Jeden Kack da. Büsche. Des mag ich auch nimmer mit. Da uffa. Da umme. Da han mer widder Büsche. Das is schon mal ganz gut. Jetzt müssen mer unsern Hunger auffüllen. Ich glaab, Mong, das sucht sich schon immer schlecht. Das war schon immer so und das werd immer so sei. So. Dann geht's hier mal weiter. Dann laufen wir ein bisschen in diese Richtung. Und dann schauen wir, was hier abgeht. Eieieiei, da is nix, was wir brauchen. Da is nix, was wir brauchen. Da is nix. Alles leer. Können mer mal mitnehmen. Können mer wenigstens widder en Topf machen. So, ich wollt eigentlich schon lang widder aufhören. Aber ich kann net. Cool. Das is natürlich praktisch für mich. Schlecht für das Vieh, aber bevor du da einfach nur vergammelst. Natürlich hab ich sie leer gefressen. Ja, du warst das, gell, du alter Lunke, du. Da is, und ich kann se net ernten. Weil Kupfer und Kupfer zum Ernten. Stalaktit. Einfach nix bringt. Ich hoff, dass bei euch net so krisselt, die Musik. Aber ich kann mir vorstellen, dass es einfach nur mein Headset widder mal is. Es is einfach immer mein Headset, da is noch Kupfer. Ui. Haben wir noch eins gefunden. Das is natürlich mega geil. Ja, da is auch noch eins. Ja, da noch mehr. Hab ich grad gar net gesehen. 18, jawohl. Es is trotzdem sehr mühsam, so Kupferdinger zum Suchen. Du musst erst mal finden. Oh, Kupfer. Also e bissel Richtung Haus. Marstein. Bin jetzt sogar mei Kupfer schun weggschmissen. Deppi. Oh Mann. Ja, mol schauen, ob do Ding is. 3000, 3000. 7 von 9. Genau, so fühlt sich des an. Jetzt schmelzen mer mol nur des, was mer haben. Is net viel. Aber wenigstens ebbes im Gegensatz zu nix. So, dann nehmen mer jetzt des schön. Des war 90 Einheiten. Alter, des sind 90 Einheiten. Ich hätt des net gedacht. Ja, Kohle rein. Dann nehmen mer do. Des is des, wenn des scheiß Ding offen is. So. Des schauen mer jetzt noch schnell. Jetzt, aa wenn's schun wieder dreiviertel Stund is, jetzt is aa schun wurscht. Können mer jetzt aa schun nix mehr ändern. Nehmen mer des do eina, den Flachs nehmen mer eina. Dann nehmen mer do mol schauen, do is nix drin. Dinkelkorn. Roggen. Aha. Ah, des is dann. Ah, okay. Gemüse. Getreide. Okay, do muss mer des natürlich do eina do. Gemüse und Getreide. Und do mol eina. Ja, gut. Ah, Getreide. Des wird net schlecht. Des is aa net do. Ja, des lassen mer jetzt einmal noch. 100 Einheiten. Ich glaab, den lassen mer doch nochmal schmelzen. Ob mer uns jetzt e Axt machen können aus Kupfer. Oder mir machen uns e Ding-Spitzhacke, e Kupferspitzhacke, dann kann ich nämlich auf Spitzhackenjagd gehen. Und dann können mer uns vielleicht einmal so en Dingblock aushauen. En Granitblock. Und hoffen, dass er außerspawnt. Aber diesmal wieder außer. Des muss ja echt net sein. Nein, des wollt ich net, des wollt ich. 900 grad. 1000 grad. Merkst du, wie lang des dauert, dass des eigentlich abkühlt? Können mer do einfach kein Wasser drüber schütten oder kühlen oder so? Des muss ja aa langsam. Do, also es gingen 100 Einheiten in den Barren. Und der Barren is dafür do, dass du wahrscheinlich einfach do kannst, dass, ja, es geht eh relativ schnell. Es geht eh relativ schnell, okay. Gut, dann sehen mer uns mir beim nächsten Mal. Wenn's euch gefallen hat, lasst e Abo do, lasst ein Like do. Vergesst net, Glocken zum Schalten. Also, Habidere.